Hey Niklas, schön, dass du da bist. Leg dich gerne mal auf den Rücken mit deinem Kopf hier oben hin. Perfekt, ein Stück nach oben. Zu mir, komm, ein Stück. Super. Sehr schön. Atme mal tief ein. Sehr gut, und wieder aus. Super. Lass dich mal fallen. Heb dein Kinn leicht an. Komm einmal mit deinem Oberkörper hoch. Die Arme kreuzen wir. Mach dich mal ein bisschen rund nach vorne. Roll dich mal zurück über meine Hand. Lass dich fangen. Sehr schön. Perfekt. Und auf dem Bauch liegen. Nase hier vorne rein. Perfekt. Die Arme kannst du vorne ablegen. Genau. Lass mal die Schultern fallen. Super. Atme mal tief hier oben ein. Und wieder aus. Tief hier unten einatmen. Und wieder aus. Auf die Seite legen, Bauch zu mir. Genau, den Kopf kannst du da oben ablegen. Das beugen wir. Ich nehme mal deine Schultern ein Stück runter. Perfekt. Mach mal deine Augen zu. Ich roll dich gleich ein Stück zu mir. Lass dich fallen. Sehr schön. Auf die andere Seite. Unteres Bein strecken, oberes beugen. Genau. Ich hole dich noch ein Stück. Mach mal deine Augen zu. Ich roll dich zu. Einmal mit deinen Füßen hinsetzen. Sehr gut. Cool, Dankeschön. Gerne.